Okay, Lando, wo geht denn hie? Noch drum. Lady Luck finden. Is det dein Baby? Wer muss da? Renn zu. Ich wieder. Natürlich. Wir müssen zum Schiff. Dein Schiff? Wo hat die gepackt? Zeigt, was eure Daten sagen. Vorsicht, ich glaube, es geht in dieser Richtung. Pass auf. Da is zu. Da is doch der Feind, oder wie? Schön. Der Feind hinter der Tür. Und Muni, jawohl. Ja, e bissel was hab ich nötig. Bin ein berühmt-berüchtigter Vielballerer. So, nochmal noch rum. Sehr fix, Lando, renn zu. Geh langsam, schön. Aber hallo. Ah, da ist ja mein Baby. Ja. Dein Baby? Warte mal. Ich hoffe, die haben sich gut um sie gekümmert. Ich brauche nur eine Minute. Also, Lady Luck haben wir gefunden. Wie sieht's aus? Sieht nicht so aus, als könnten wir hier einfach wegfliegen. Das Schiff ist mit Magnethalterungen befestigt und dazu haben sie noch einen starken Fangstrahl aktiviert. Damit würde ich klarkommen. Das löst noch nicht das Hauptproblem. Der Eingang zur Startrampe ist verschlossen und sie werden ihn nicht öffnen, wenn wir höflich darum bitten. Du musst die Flugsteuerungszentrale finden und die Tür zur Startrampe öffnen. Du machst dich besser gleich auf den Weg. Ich schätze, dass wir uns hier in Kürze auf Besuch einstellen können. Viel Glück, Kyle. Danke, Lando. Ja gut. Ich renn mal da oben. Mach e bissel Rambazamba und hau sie kurz ins Klo. Aufzug? Aufzug, okay. Gespeichert hammer. Kann ich mit Schiff gehen. Und der möcht jetzt. Wahrscheinlich du nicht. Mit dem selben gemacht. Wie, du wieder? Kyle, ich habe die Energie für die Halterungen gesperrt. Sie werden wohl eine Überraschung erleben, wenn Sie versuchen, diesen Fangstrahl einzusetzen. Aber da sind ein paar Sicherungen, die ich manuell abschalten muss. Ich melde mich, wenn ich dort bin. Viel Glück. Ja, Mann, meld dich. Du, geh, Bruder. Hey, warte jetzt. Und der Müll drin. Der Sniper-Bur. Der Saupreis. Den brauchen wir nicht. Und da gibt's Energy. Jawohl. Ja, und da? Dark Room. Oh Gott. Ich mag behaupten, da ist Eile geboten. Sonst stehst du im Finstern da. Okay, ab mit dir. Den brauchen wir nicht. Bacta-Kanister. Wollen wir speichern? Oh, geballert. Der fliegt so rum. Hier, da, der Rambo. Der Preisen-Rambo. Ein Ei. Vielleicht kann man mit snipern. Hinterlistig, ha? Der fliegt voll im Himmel, oder was? Ich hab mich direkt erwischt. Und da hinten hab ich einen Sniper getroffen. Wie gescheit, die haben mich. Hey, Jesse. Wer treibt da so Unwesen? Hej, is jeder, gell? Ein ganz lästiger. Aber net zum Bruche. Steht do was am Programm? Steht do was am Programm, oder was? Die Kanone da hält mich auf. Meinst du, du kannst was dagegen unternehmen? Die Kanone. Ich werde sehen, was sich machen lässt. Die zwo do. Also irgendwas is geflogen. Jawohl. Danke, Kyle. Danke. Keine Ursache. Er is abgestürzt. Scheiße. Genau in die Schnauze geschossen. So, was gibt's da drin? Du Heiliger. Ein ganzes Rudel von denen. Wart einmal. Eine Granate haben wir wieder. Mehr Granaten. Bumm, wir schlachten. Na toll, hat sich gelohnt, schön. Wart einmal. Meine ganze Energie weggebraten. Wie Sau. Ballermänner brauchen wir gar nicht. Aber ich kann schon wieder Energie vertragen. Du springst, gell? Das is gesünder. Oh, warte mal. Sorry, Lando. War aus Versehen. Wer schießt denn da? Scheiße, schau dir das an. Meine Gesundheit ruiniert. Ladies, ich komm jetzt. Bin uffwart. Sehr fix, was is der Plan? Noch drum oder was? Da is immer Kyle. Schaffst du das? Theoretisch kann's hinhauen. Praktisch genauso. Hallo! Da komm ich gesprungen. Ich spring aufs Hirn. Bitte auf Energy. Moment, komm gleich. Du Lümmel. Come on, geh hoch. Vorsicht! Zickzack! Oh, Depp! Überrennt! Ja, wo ist er betroffen, gell? Und das war jetzt. Gute Arbeit, Kyle. Sieht aus, als hätten wir jetzt Zugang zur Startrampe. Ich bereite schon mal das Schiff vor. Ich treffe dich dort. Er trifft mich dort. Wo? Ja, der Spinner, ha? Der tanzt da rum schön und trifft sogar. Freunde, wir jagen. Du, geh, Schluss damit. Ihr findet drauf. Lumpe, geh doch. Ein Henker kommt. Jawohl. Versuch mal. Blau und Rot. Und seine Bedeutung? Scheiße, Mann, wohin? Da ein? Ah, nix. Da bin ich hinten, gell? Da bin ich runtergekommen. Aha. Landung steht noch. Gut, dass du es geschafft hast. Leider haben sie das Schiff nicht aufgetankt, aber das dauert nur ein paar Minuten und dann sind wir weg. Wir haben Gesellschaft. Lauf zum Schiff. Was sagt er? Oh, warte mal. Rambazamba. Was hat mir? Landa, schau mal dazu. Jawohl. Geh weg da. Legen Sie mich um. Oh Gott. Lando, Baby. Ui. Erledigt, ja. Bereit ist? Nein. Nicht vonnöten, hat er gemeint. Halt sie auf, ich versuche zu starten. Also, gesperrt hab ich. Was sagt er? Kommt da was? Wenn's kommen, dann schlag ich's. Jawohl. Die werden zersäbelt. Okay, Schluss damit. Kyle, wir haben hier ein Problem. Was soll daran neu sein? Ein Problem? Kein Treibstoff über die Leitung. Das sehe ich ganz gern. Sie müssen das Ventil der Haupttanks geschlossen haben. Versuch, ob du da draußen das richtige Ventil öffnen kannst. Sie benutzen ein Codesystem, also versuch, das richtige zu erwischen. Und vergiss nicht die Steuerungen für das Dach. Sie müssen hier auch irgendwo sein. Ich mache hier soweit alles startklar. Viel Glück. Die Dachsektion öffnen. Zu dem brauch ich Treibstoff. Und den pumpen in die Schiff rein. Dachsektion. Möcht ich das aufmachen? Nicht dein Ernst? Wobei, wie da sonst rausgekommen? Da drunt? Oder gibt da Goodies? Sehn mer glei. Das is gut. Oh Gott, aber dieser. Hot sich rentiert. Bei der Gipfel. Und Nummer 5. Das war schon mal einer. Jetzt musst du noch den anderen Teil öffnen. Wer war das? Also mit den Gegner krieg ich die Krise. Du, wart emal. Die Schildenergie. Ramm die mal ab. Wobei die net lang herhalt. Da, der R2, der Blechhiwi. Treib du da. Kennt der net aus. So, e bissel Bacta. Aha. Weiterer Weg. Der sollt ich den mache. Der säbelt. Aber mit dem Trumm macht er sich kaputt. Der fix, bleib du doch. Der klappt wieder den blauen Null rein. Pass auf. Gipfel. Bacta, wo die Und? Gute Arbeit. Bingo. Das Tor ist offen. Wir brauchen immer noch den Treibstoff. Treibstoff. Ja, bin ich durch. Die Nummer mit dem Treibstoff. Möcht ich das anschließen? Leuchtet was blau? Nein. Das Restteil? Da is angeschlossen. Einen Knopf drücken. Zeichen schön. Du aa schön. Betätigen? Nein. Pass auf, blau. Blauer Schlauch, roter Schlauch. Rot. Blau, oder? Da is e Kreuz. Da is e Kreuz. Da haben wir diesen Kreis. Da en Kreis. Aber da war doch, wart einmal. Rot und Blau. Wo war denn das? Sniperburm? Nein. War ja schon, gell? Der lässige Ami. 2, 1, Isek 1. Aha, da druben. Der dumme Sack, der is jo futt. Der dumme Kerl. Schaffst du das? Halt, Jedi-Meister. Wo is, Kinder? Oh Gott. Bin ich futt. Und Kyle Katarn scheiterte in seiner Verzweiflung. Springt mal hin. Speichern. Der Depp mit den Granaten, gemeingefährlich. Und das passt. Über Kreuz, oder? Gute Arbeit, Cal. Jetzt können wir verschwinden. Zurück zum Schiff und nichts wie raus hier. Also Lando, ich möcht futt. Mir reicht's do. Der Kyle hat die Schnauze voll. Weiter, Lando, Abflug. Was geht denn do? Wir können verschwinden. Das klingt gar nicht gut. Das glaube ich nicht. Das ist nicht meine Schuld. No problem. Oh, oh, wir haben Gesellschaft. Gesellschaft, schön. Gib mal Kasperl. Wollen die Herren sich verabschieden? Schnapp dir besser die Waffe und halt sie auf. Ich hab das hier im Handumdrehen erledigt. Mit den Bordwaffen verteidigen. Aha. Jetzt müssen wir zum Ballermann. Okay, hier funktioniert's. So, reicht es? Lando, wir haben's. Vollgas. In Ordnung. Sag Lebewohl zu diesem verdorbenen Haufen und guten Tag zur Wolkenstadt. Brauchst du Hilfe? Entspann dich ein bisschen. Ich arbeite einen Plan aus, wie ich Desann und seine Freunde von den Hinterbliebenen aus meiner Stadt bekomme. Wenn ich genauer darüber nachdenke, Tavion, töte sie. Kyle! Oh! Kyle, wach auf. Oh, nein, Jen! Kyle, bist du in Ordnung? Ist schon okay. Gut, als du geschlafen hast, habe ich den Stützpunkt der Neuen Republik auf Sullust angefunkt. In der Vergangenheit waren sie nicht sehr interessiert an unserem kleinen Schmugglerproblem, aber nun, da sie wissen, dass die Hinterbliebenen dahinter stecken, werden sie munter. Eine Einsatztruppe sollte in wenigen Stunden auf Bespin eintreffen. Nein! Ich dachte, du wärst glücklich, dass... Desann wird ihnen entwischen. Dann schnappen wir ihn uns eben später. Desann ist nicht so wichtig wie die Ordnung in der Stadt. Jen ist tot, Lando. Desann und sein Speichellecker haben sie umgebracht. Oh, es tut mir leid, Kyle. Okay, okay. Wir werden Folgendes tun. Ich setze dich auf den unteren Ebenen ab. Es wimmelt dort wahrscheinlich von Truppen der Hinterbliebenen, also sei auf der Hut. Die Chancen stehen günstig, dass Desann von einer der Frachtrampen über Ebene 10 aus operiert. Um dorthin zu gelangen, benötigst du den richtigen Zugangscode. Versuche Karbonitkammer Nummer 17 zu finden. Ich habe dort eine alte R5-Einheit versteckt, die über die Codes aller Laderampen in der Stadt verfügt. Du hast schon immer für den schlimmsten Fall geplant. Jedenfalls nach meinem Zusammentreffen mit Vader. Ich werde mich nach oben begeben und ein paar alte Freunde von der Sicherheitstruppe zusammentrommeln. Wir kommen dir dann von oben entgegen. Wenn wir Glück haben, kriegen wir Desann, bevor die Neue Republik hier eintrifft.